So, jetzt wieder Lorenz von eBakery und im heutigen Video soll es ein bisschen über Anfängerfehler gehen und Sachen, die man im besten Fall vermeiden sollte. Mittlerweile habe ich um die 250 neue Verkäufer gecoacht, von den ersten Ideen finden zum Verkauf bis zu Leuten und Verkäufern, die schon aktiv verkaufen, wo es nicht so gut lief. Was sind jetzt wirklich die Top 5, Top 10 Sachen, die mir immer wieder auffallen, die viele Verkäufer, sowohl neue als auch erfahrene Verkäufer, falsch machen, wenn es ums Private Label Verkaufen geht. Ja, also ausschließlich für Marken oder Eigenmarken quasi. Mir geht es jetzt gar nicht um Wholesale, Retail Arbitrage und sowas, sondern wirklich Private Label Fehler, die man vermeiden sollte. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von eBakery, die Agentur für Online-Händler. Dieses Video richtet sich explizit an Private Label Amazon-Händler. Lorenz spricht im heutigen Video aus der Praxis und zeigt euch die Top 10 Anfängerfehler auf. Dabei geht es darum, in welchem Preissegment verkauft wird, aber auch um die Größe und das Gewicht der Produkte bis hin zum Verkaufsland und der falschen Einschätzung der Prioritäten. Wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann schaut bis zum Schluss. Sollten euch jedoch noch andere E-Commerce und Online-Marketing-Themen interessieren, dann gibt es eine kleine Neuerung auf unserem Kanal. Wir haben für euch eine Kanalmitgliedschaft für den eBakery YouTube-Kanal eingerichtet, mit der ihr für 99 Cent Mitglied werden könnt und somit Zugang erhaltet. Dazu einfach unter dem Video auf Mitglied werden klicken, dieses noch einmal bestätigen und eure gewünschte Zahlungsmethode auswählen. Damit unterstützt ihr die Produktion unserer Videos und erhaltet zeitgleich weiteren Mehrwert in Form von Videos und wöchentlichen Livestreams. Nun gebe ich aber das Wort wieder ab an Lorenz. Ganz am Anfang steht Folgendes. Auswahl des Marktes. Ja? Deutschland, USA, UK, Frankreich, Italien, Spanien. Wo sollte ich verkaufen? Es gibt sehr viele Möglichkeiten. Alle haben ihre Vor- und Nachteile. Meine Meinung ist folgende. Deutschland ist ein sehr guter Einstiegsmarkt, wenn man in Deutschland lebt, Deutsch spricht, der sprachmächtig ist und auch alle Formalitäten zwecks Steuer-IDs, Finanzamt, Umsatzsteuer, Buchhaltung, Firmengründung, wenn das alles relativ smooth möglich ist, ist der deutsche Markt sehr gut zum Einstieg. Der Vorteil ist, dass die Konkurrenz international gesehen gar nicht so extrem ist. Bedeutet, viele internationale Verkäufer, die jetzt aus UK kommen oder vor allem auch aus Amerika oder anderen Ländern, trauen sich an den deutschen Markt gar nicht so heran. Einfach aufgrund der Sprachbarriere und auch der ganzen Steuerproblematik. Bedeutet, wenn wir in Deutschland leben, ist Deutschland ein super Einstiegsmarkt. USA ist auch möglich, nur würde ich dann definitiv empfehlen, in den Staaten eine Firma zu gründen und von dieser Firma aus in Amerika zu verkaufen. Es ist prinzipiell nicht so optimal, von einer deutschen Firma aus in Amazon Amerika zu verkaufen, denn die Buchhaltung, die in Deutschland immer noch stattfindet, ist sehr komplex, wenn es um die Verkäufe im Ausland geht, vor allem innerhalb von Amerika. Wenn das jetzt Verkäufe in der EU wären, wäre es noch ein bisschen einfacher. So, bedeutet die Wahl des Marktes. Prinzipiell würde ich sagen, wenn wir in Deutschland sind, ist Deutschland super, Amerika auch möglich, aber ein bisschen Vorarbeit müsste geleistet werden. Wie melde ich dort die Firma an? Wie sind da die steuerlichen Voraussetzungen? Andere Märkte, UK, generell eher abzuraten, denn es ist nicht mehr Europäische Union. Da ist die Schwierigkeit ein bisschen höher. Der Markt ist nicht viel größer als Deutschland und wir haben sehr viel internationale Konkurrenz. Denn jeder, der irgendwie Englisch spricht, verkauft primär in Amerika. Und das zweite Land, was dann immer relevant wird, ist UK. Bedeutet sehr viele Verkäufer international, die dann in UK mitverkaufen. Und wir haben in der UK umsatztechnisch im Vergleich zu Deutschland ist es sehr identisch, bedeutet aber, im UK-Markt sind sehr viele Anbieter auf den gleichen Umsatz wie in Deutschland. In Deutschland sind es weniger Anbieter. Was für uns gut ist, ja. Weniger Verkäufer bedeutet weniger Konkurrenz. So. Auswahl des Marktes ist so der erste Punkt. Zweitens, Produktauswahl. Und das ist wahrscheinlich das Allerwichtigste. Jeder neue Private-Label-Verkäufer stellt sich die Frage, was verkaufe ich? Ja, was ist für mich irgendwie ein Produkt, was ich anbieten möchte? Wie sollte das aussehen? Wie ist der Preis? Hier machen wir auch, glaube ich, noch mal ein eigenes Video dazu. Wie kann man wirklich gute Produktideen finden? Folgendes. Ich würde am Anfang als neuer Verkäufer keine sehr günstigen Produkte verkaufen. Ja? Lasst die Finger von Produkten irgendwie unter 20, 30 Euro Verkaufspreis. Das Problem wird sein, nach allen Gebühren, ja, wenn wir jetzt ein 10 Euro Produkt mal nehmen, wir verkaufen selbst Produkte in dem Preisbereich, deswegen kann ich bestätigen, wie schwierig das sein kann. Ich nehme ein 10 Euro Produkt.
Was geht davon an Kosten noch ab? Ja, wir haben 15% Amazon-Gebühr im Regelfall. Bedeutet 1,50 € gehen schon mal an Amazon an die Verkaufsgebühr. 19% Mehrwertsteuer gehen ab, also 1,90 € in etwa, ans Finanzamt. Dann FBA-Gebühr. Wenn das Produkt jetzt nicht super klein und leicht ist, könnten das 3, 4, 5 € direkt nochmal Amazon FBA, also Versandgebühr sein. Dann kommen da drauf die Produktkosten, der Versand aus China im Regelfall nach Deutschland und die Werbekosten. Wenn wir jetzt nur 10 € zur Verfügung haben, ist das relativ wenig Umsatz für eine Menge Gebühren, die auf uns zukommen. Das Ganze ist bei teureren Produkten, und ich empfehle meistens über 30 € Verkaufspreis, ein bisschen einfacher zu stemmen. Denn wir haben zum Beispiel, wenn wir ein 30 € Produkt verkaufen, mit einem Drittel Profit vor Werbekosten hätten wir 10 € Gewinn. Mit 10 € Gewinn können wir auch die Werbung noch finanzieren zum Teil. Wir können ein bisschen auch Fehler vielleicht irgendwo begehen und werden nicht direkt bestraft. Und wir haben pro Verkauf natürlich mehr Gewinn. Bei einem 10 € Produkt, angenommen wir haben auch ein Drittel Gewinn, haben wir jetzt nur 3 € in etwa. Ja? Mit 3 € Gewinn vor Werbekosten ist das Ganze sehr, sehr schwierig. Denn in der Werbung, die Klickpreise, die wir später bezahlen, hängen nicht vom Produktpreis ab. Ich kann bei einem 30 € Produkt genau die gleichen Klickpreise in der Werbung haben wie bei einem 10 € Produkt. Angenommen, wir haben jetzt einen 1 € Klickpreis pro Klick, ja, in der Werbung, haben wir bei 3 € Gewinn gerade mal 3 € zur Verfügung, bis wir ins Minus gehen. Bei 10 € Gewinn können wir 10 € an Werbung investieren, also 10 Klicks auch generieren, bevor wir uns ins Minus buchen würden. Da die Werbung bei neuen Verkäufern meistens nicht sehr gut geschaltet ist es natürlich schöner, wenn wir ein bisschen mehr Gewinn zur Verfügung haben, mit dem wir die Werbung anteilig wenigstens finanzieren können. Ja? Heißt also, sucht euch bei dem ersten Produkt etwas aus, was im besten Fall nicht super günstig ist. Ja? Größe und Gewicht als nächster Punkt. Das erste Produkt muss nicht klein und leicht sein. Das macht den Versand natürlich ein bisschen einfacher, aber wenn wir teurere Produkte verkaufen, haben wir im Regelfall auch die Möglichkeit, dass diese ein bisschen größer und ein bisschen schwerer sind. Wir müssen keine Kugelschreiber als erstes Produkt verkaufen, nur weil der Versand günstig ist und der Einkauf günstig ist. Ja? Ich verstehe, dass das Kapital dabei eine Rolle spielt. Ja? Viele neue Verkäufer sagen, okay, ich bin im Kapital sehr konservativ, ja, und habe jetzt gar nicht so viel zur Verfügung. Und man denkt dann direkt, okay, ich habe wenig Geld zur Verfügung, wenig Kapital, ich muss günstige Produkte kaufen. Das ist Schwachsinn. Auch mit wenig Kapital kann ich teurere Produkte kaufen. Ich kann bloß in der Menge nicht so viel einkaufen. Ja, wenn ich jetzt ein teures Produkt kaufe, kann ich vielleicht nicht direkt 1000 davon einkaufen, sondern vielleicht nur 100, 200. Das ist für den Start aber auch nicht schlecht. 200 teurere Produkte, die wertig sind, die man für einen guten Verkaufspreis anbieten kann, finde ich viel, viel besser, als wenn ich jetzt 1000 Kugelschreiber am Lager liegen habe, die ich dann nur mit Verlust verkauft bekomme. Ja? Achtet also darauf, guter Verkaufspreis, ein bisschen höher als 30 € im besten Fall oder auch mehr als das. Größe und Gewicht ist nicht allzu relevant. Es muss nur unterm Strich in der Rechnung aufgehen, dass mit allen Gebühren, allen Kosten ihr noch einen Profit habt. Dann Kategorien. Lasst als neue Verkäufer bitte die Finger von Babyprodukten, Elektroprodukten, Lebensmittel vor allem. Alles, was Batterien hat, würde ich wahrscheinlich auch nicht am Anfang verkaufen wollen. Fokussiert euch auf Kategorien, in denen der Einstieg ohne große Freischaltung möglich ist. Bedeutet Küche, Haushalt und Wohnen zum Beispiel, Sport, Fitness, Outdoor, theoretisch sogar Schuhe und Handtaschen und sowas, wobei Schuhe ein bisschen schwierig im Private Label ist. Sucht euch bitte Kategorien raus oder auch Schreibwaren und Office sozusagen, Büro- und Schreibwaren. Das sind alles Kategorien, wo man relativ leicht anfangen kann, ohne dass ihr Amazon extrem viele Zertifikate schicken müsst, dass ihr Nachweise geben müsst, Rechnungen eintragen, alles sowas. Für die Kategorien bitte was wählen, wo der Einstieg nicht ganz so schwierig ist. So, bei der Produktauswahl immer noch Keyword-Recherche. Ihr müsst eure Produkte basierend auf Suchbegriffen auswählen. Nicht nur, was irgendwie im Trend ist, was irgendwie eure Passion ist im besten Fall. Das wäre natürlich irgendwie hilfreich, ja, wenn ihr euch mit dem Produkt identifizieren könnt, hat das Vorteile. Aber nur weil euer Interesse an dem Produkt groß ist, heißt es immer noch nicht, dass es auf Amazon performen wird. Die Performance des Produktes hängt auch sehr, sehr stark davon ab, wie viele Suchbegriffe gibt es fürs Produkt? Wie viel Suchvolumen existiert bei diesen Begriffen? Ja? Haben wir Chancen, da überhaupt mitzuspielen bei dem Produkt? Bedeutet, wie viel muss ich am Tag verkaufen für ein gutes Ranking? Wie stark ist die Konkurrenz? Gibt es Marken, die damit spielen? Gibt es Marken, die den Markt schon dominieren? Ganz, ganz, ganz viel. Wir machen demnächst definitiv auch mal ein Video zur Produktrecherche. Wie kann ich vielleicht Produkte finden und auswerten?
Das ist mit Abstand einer der größten Fehler bei neuen Verkäufern. Die Produkte werden nicht sinnvoll und vor allem nicht datenbasiert gewählt. Ja? Es gibt definitiv Fälle, in denen Leute oder Verkäufer in dem Fall Produkte einfach auswählen, weil sie Interesse daran haben und das kann funktionieren. Oftmals sehen wir das aber leider nicht so. Bedeutet, die Produkte müssen von den Daten passen. Ja? Es muss genug Suchvolumen geben, aber vielleicht auch nicht zu viel. Die Konkurrenz darf nicht extrem stark sein. Der Preis muss passen, Gewicht. Viele Attribute bei dem Produkt und Kriterien müssen erfüllt werden. Dazu machen wir definitiv mal ein eigenes Video. Dann Herstellersuche. Ja? Bitte schreibt nicht nur einen Hersteller an. Wenn ihr einen Hersteller anschreibt und der sagt euch, das Produkt kostet 10 Euro im Einkauf, habt ihr ja absolut gar keine Vergleichswerte, keine Referenzen. Schreibt viele Hersteller an, lasst euch überall die Daten geben und wir machen meistens die Tabelle. Wir tragen den Herstellernamen ein, die Mindestabnahmemenge, Preis pro Stück, Versand pro Stück, Gesamtpreis pro Stück. Dann habe ich eine richtig super tolle Excel-Tabelle, in der ich sehen kann, hey, 10 Anbieter, welche 1, 2 davon sind mit Abstand die besten und dann bestellt man im besten Fall auch nur bei diesen 1, 2 Händlern Produktmuster, also Samples. Bestellt bitte keine 10 Samples. Ja, jedes Sample kostet im Schnitt zwischen 70 und 150 Euro. Wenn ich 10 Samples bestelle, habe ich vielleicht schon mal 1000 Euro ausgegeben, die ich vielleicht gar nicht ausgeben müsste. Wenn das erste Sample, was bestellt ist, ankommt und super von der Qualität ist, brauche ich kein zweites, drittes und viertes. Also bestellt maximal 1, 2 Samples, außer ihr seid finanziell sehr flexibel und sagt euch, okay, es spielt keine Rolle, ob ich 10 Samples bestelle. Ja? Das sind die nächsten beiden Tipps. Also viele Hersteller anschreiben und diese Preise vergleichen und notieren und dokumentieren. Dann bitte nur die besten Händler auswählen und von diesen die Samples dann anfordern. Genau. Was haben wir noch des Weiteren wichtig? Kalkuliert korrekt. Bedeutet, ihr kriegt dann die Daten von den Herstellern. Also Produktpreis im Einkauf, Versandpreise. Ihr müsst prüfen, wie teuer kann ich mein Produkt auf Amazon verkaufen? Welche Gebühren kommen noch dazu? Wenn ich mein Produkt für 50 Euro verkaufe, muss ich alles mit einplanen. Die Umsatzsteuer, Verkaufsgebühr, Amazon FBA-Gebühr, Einkaufspreis des Produktes inklusive Versand nach Deutschland, Lagergebühr möglicherweise. Und wir müssen ungefähr schätzen, was die Werbung kosten kann. Und in der Werbung ist es sehr schwierig einzuschätzen, was das Ganze kosten wird. Hier ist es wichtig, dass ihr schaut, okay, ist die Konkurrenz sehr stark, wie ist wie das Suchvolumen und so weiter. Wenn wir ein Produkt haben, wo wir für ein solides Ranking, also eine gute Sichtbarkeit am Tag 50 Stück verkaufen müssen, ist das wahrscheinlich für einen Anfänger zu viel. Ja? Kommt natürlich auf das Budget an, aber das kann man auch relativ gut einschätzen, ob das Produkt zu teuer in der Werbung wird oder ob wir uns das Ganze leisten können. Das geht dann im Regelfall über Software-Tools. Versand. Ihr habt jetzt euren besten Hersteller gefunden, das Sample war gut, die produzieren das Ganze. Guckt bitte, dass ihr im Versand das ordentlich löst. Schickt im besten Fall nicht die Produkte zu euch nach Hause, das ist ineffizient. Ja? Außer ihr habt ein riesen Lager, wo ihr dann irgendwie vielleicht Produkte noch unterstellen könnt, dass nicht alles bei Amazon liegt. Im Regelfall aber schickt die Produkte direkt aus China ins Amazon-Lager. Nur so ist das Ganze skalierbar. Wenn alle Produkte zu euch nach Hause kommen, und ihr die noch vielleicht etikettiert und verpackt und so weiter, ist das Ganze weder passiv noch ist es gut skalierbar. Bedeutet, direkt vom Chinesen ins Amazon-Lager. Viele chinesische Händler können das Ganze schon. Problematisch wird es aber, wenn euer Hersteller einen super Herstellerpreis hat, also die Produktkosten in der Herstellung sind top, aber der Versandpreis ist exorbitant. Dann müsst ihr in der Lage sein, und das ist auch was man lernen kann, dass ihr dem Hersteller sagt, hey, nur produzieren, wir verschicken das Produkt selbst und dann über Drittanbieter, zum Beispiel Kühne und Nagel, ja, das ist jetzt ziemlich empfehlenswert für Deutschland jedenfalls, über Kühne und Nagel diese Produkte aus China ins Amazon-Lager schicken lässt. Das kann teilweise günstiger werden als das, was die Hersteller euch anbieten. Ja, bedeutet, vergleicht nicht nur die Preise der Hersteller in den Herstellungskosten, sondern auch im Versand. Wenn der Hersteller einen super Einkaufspreis für die Produkte hat, aber einen richtig schlechten Versandpreis, dann kann man auch den Versand über eine andere Firma handeln lassen. Ist gar kein Problem. Nächstes, Content. Okay, die meisten neuen Verkäufer schaffen das relativ gut, die Produktbilder zu organisieren. Das heißt, bei den meisten Verkäufern sehen die Produktbilder relativ gut aus, meistens über Freelancer oder Agenturen gelöst. Produktbilder
sind im Regelfall in Ordnung. Achtet darauf, ja, 7 Stück oder 6 Stück plus Video. Format muss stimmen, die Features müssen gut gezeigt werden. Ihr müsst das Produkt über die Bilder verkaufen. Der Text, und das ist der Punkt, wo die meisten Fehler machen, ja, der Text bei den Produkten, also Titel, Bullet Points, Beschreibung, Backend-Keywords, werden genutzt, um das Produkt bei Amazon zu ranken, also auf unseren Suchbegriffen zu platzieren. Der Text auf den Angeboten wird fast nicht dafür genutzt, um das Produkt zu verkaufen. Heißt also, der absolute Fokus beim Text liegt auf den Suchbegriffen und im SEO, nicht auf der Conversion. Bilder zur Conversion, Texte zum Ranken. Gut. Und dann der letzte, absolut größte Fehler von allen, Marketing. Marketing bei Amazon ist wesentlich komplexer, als man das am Anfang erwartet. Viele neue Händler gehen das Projekt durch, denken, sie sind fertig, Produkt liegt bei Amazon, ja, Bewertungen sind vielleicht auch schon ein paar da, Bilder sind da, Texte sind da, Lagerbestand ist da. Und dann denkt man, okay, man hat jetzt 90% des Projektes eigentlich abgeschlossen. Das ist leider nicht so. Die Werbung ist heutzutage bei Amazon leider das absolut größte Tool, um die Projekte nach oben zu skalieren oder um sehr, sehr viel Geld zu verlieren. Und neue Händler neigen dazu, in der Werbung nicht effizient zu arbeiten, nicht zu verstehen, wofür wir die Werbung nutzen bei Amazon. Was sind Kampagnen? Wie werden diese aufgesetzt? Was für Ziele gibt es? Also Keyword-Targets, Produkt-Targets, Retargeting, automatisches Targeting. Es gibt sehr, sehr viele Arten von Kampagnen, für Markeninhaber noch mal mehr, auch mit Video-Ads und Retargeting, wie gesagt. Man muss halbwegs nachvollziehen können, wie läuft die Werbung, wie ist das Setup, warum schalten wir die, was ist das Wichtige daran. Wenn wir in der Werbung gar nicht verstehen, warum wir die schalten und auch gar nicht verstehen, wie wir die optimieren können, wird das Produkt im höchstwahrscheinlichsten Fall nicht performen. Ja? Heißt also, lernt so viel ihr könnt über die Werbung oder holt euch professionelle Hilfe. Ja? Das Ganze so zu schalten wie vor 5, 6 Jahren, dass man sagt, eine automatische Kampagne, eine Keyword-Kampagne, das klappt nicht mehr oder fast bei keinem Produkt. Ja? Die Werbung macht es möglich, diese Projekte und die Produkte sichtbar zu bekommen, organische Verkäufe zu generieren und Profite zu generieren. Ohne Werbung werden im Regelfall gar keine Verkäufe generiert. Mit schlechter Werbung werden nur verlustbehaftete Verkäufe generiert und beides ist nicht so gut. Heißt also, Werbung, der größte und allerwichtigste Punkt nach der Produktwahl. Das letzte kleine Thema wäre vielleicht noch Lagerbestandshaltung. Ihr solltet nicht out of stock gehen. Bitte seid mit dem Produkt nie ausverkauft, wenn möglich. Ausverkaufen heißt, das Produkt ist nicht mehr verfügbar. Amazon wird euer Ranking, also eure Sichtbarkeit, immer weiter reduzieren, bis ihr sehr kostenintensiv diese wieder aufbauen müsstet. Ja? Darauf bitte auch achten. Das sind so die Top-Fehler, die ich immer wieder sehe. Vieles davon kann man lernen. Bei einigen Dingen sollte man vielleicht darauf achten, dass man vielleicht auch mit einer Agentur zusammenarbeitet oder Freelancern. Falls ihr mit einem von diesen Themen große Probleme habt, gern bei uns melden. Wir als Agentur helfen natürlich gern. Das soll es für heute gewesen sein. Vielen Dank. Danke dir, Lorenz. Ich denke, damit seid ihr für den Einstieg als Amazon Private Label Händler nun gewappnet. Sollte es trotzdem noch Fragen geben, hinterlasst uns diese gerne in den Kommentaren. Ansonsten unterstützt euch Lorenz als eBakery Amazon-Experte mit unserem Team auch gerne individuell bei euren Anliegen. Falls ihr also Bedarf an Amazon PPC, SEO oder Ähnlichem habt, schaut euch auf der oben rechts verlinkten Seite um und vereinbart gerne einen Termin. Um auf unserem YouTube-Kanal hingegen nichts mehr zu verpassen, lasst ein Abo da und schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. Bis dahin, euch alles Gute, wünscht euch euer eBakery-Team.